Shukra. Shukra heißt strahlend. Shukra heißt leuchtend. Shukra ist auch Samen und Shukra ist auch die Venus. Shukra hat also viele verschiedene Bedeutungen. Sanskrit ist ja eine faszinierende Sprache, eine sehr komplexe Sprache, wo verschiedene Wörter die gleiche Bedeutung und das gleiche Wort verschiedene Bedeutungen haben kann. Also Shukra heißt zum einen strahlend und leuchtend. Gut, strahlend und leuchtend ist natürlich klar, warum das die Venus ist. Von allen Himmelsgestirnen ist die Venus die strahlendste und die leuchtendste. Und es fällt am leichtesten, die Venus zu sehen am Himmel, wenn sie eben am Himmel zu sehen ist. Die Venus ist also die strahlende, die leuchtende, Shukra. Shukra, die Venus, strahlt. Shukra ist dann auch die Kraft der Liebe, die Kraft des Mitgefühls und die Kraft der Künste. Bei den alten Griechen ist ja die Venus die Aphrodite. Die Aphrodite, die Schaumgeborene, wie sie auch heißt. Und die Aphrodite ist die Göttin der Künste, ähnlich auch in der indischen Mythologie. Und sie ist die Liebesgöttin. Ja, wobei man sagen muss, in der indischen Mythologie ist der Aspekt der Liebe mit dem Kamadeva zugeteilt. Trotzdem ja, Venus, der Aspekt der Liebe und Künste und alles, was strahlend und leuchtend ist. Wenn du in deinem Horoskop eine starke Venus hast, dann heißt es, dein Leben ist glücklicher und leichter. Und wenn gerade ein Venus-Zeit bei dir ist, dann ist das eine schöne Zeit, eine leuchtende, eine strahlende Zeit. Gut, Shukra hat zusätzlich, ist auch der Same, insbesondere auch der Same des Mannes. Warum jetzt der Same des Mannes mit Venus etwas zu tun hat, ist sicher eine interessante Frage. Wobei man dazu sagen muss, Shukra ist jetzt im Sinne des Planeten Venus auch männlicher Gestalt. Alle Planeten haben einen männlichen, einen weiblichen Aspekt und Shukra ist hier Venus, wobei Venus, Shukra im Sanskrit erstmal die Bezeichnung ist eines Planetengottes, eines Prinzips. Gut, also nochmal zusammengefasst, für all diejenigen, die diese Videos und Audios zum Lernen nehmen, Shukra. Shukra, alles kurze Vokale, ein sanftes Sha, Shukra. Shukra heißt der Planet Venus, Shukra heißt leuchtend und strahlend. Shukra ist auch Semen virile, der Same, insbesondere der Same des Mannes.